Ich komm gar nicht mehr klar. Der ist hier mit Shana einfach. Hey, lass doch einen Song für Shana singen! Ja! Ja! Dann hab ich ja gehofft! Jetzt einen Song für Shana! Okay! Lasst doch Lambogini spielen! Ja! Eins, zwei, drei, vier! Lambogini! Kickdown, kickdown, Lambogini! Kickdown, kickdown, Lambogini! Kickdown, kickdown, Lambogini! Kickdown, kickdown! Uh! Deloxi! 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 Ich fühle mich ohne mein Team! Leao und hof! Ohne mein Team! Ohne mein Team! Ohne mein Team! Leao und hof! Ohne mein Team! Ohne mein Team! Ohne mein Team! Leao und hof! Matze, bist du aufgeregt? Weil sie hat richtig aus oder? Bist du aufgeregt? Ja, ich bin voll aufgeregt! Freue ich dir auf den Block! Ich bin voll aufgeregt! Ich bin voll aufgeregt! Ich bin voll aufgeregt! Seit 10 Jahren! Hey Leute! Hey Leute! Wir sind jetzt auf der Autobahn! Ich bin voll aufgeregt! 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 Wir melden uns auf jeden Fall, wenn wir dann weinen sind! Bleibt dran Leute! Ihr könnt ja unten die Kommentare schreiben, was unser Trip heitert! Ja! Ich bin voll aufgeregt! Ich bin voll aufgeregt! Wow! Wir fahren gerade durch den Tunnel! Wow! Leute! Wir sind gerade im Tunnel drin! Immer noch aufgeregt! Hast du Licht an? Oh mein Gott! Du hast Licht an! Und jetzt fahne raus! Oh mein Gott! Wir sind auf dem Weg nach Rehau und jetzt kommt ein Kreisverkehr! Willst du eine extra Runde drehen? Okay! Eine extra Runde! Eine extra Runde! Ich glaub eine extra Runde! Ich glaub eine extra Runde! Ich glaub eine extra Runde! Wir müssen halt nicht da hin! Aber wir fahren aber auch eine Runde! Wir fahren aber auch eine Runde! Ja, habt ihr noch was zu sagen? Ja! Ich hab alles geregt! Ich auch! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ich könnte eine extra Runde drehen! Ach komm! Ich nicht! Oh! Eine Runde! Ja, hier musst du auch gerade ausfallen! Alright! Wuhuuu! Tust mir die Fans! Eine Runde! Wuhuuu! Ich muss halt auch extra Pissen sein! Ja! Ja! Ich muss halt auch extra Pissen sein! Ja! Ja! Wuhuuu! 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 Wuhuu! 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 Elf Minuten noch! Wuhuu! Seid ihr aufgeregt? Ja! Ungefähr noch elf Minuten, dann sehen wir! Ja! Dann... Dann sehen wir uns... Ja! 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 Wuhuu! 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 Hier ist der Max-Platz. Hier ist der Max-Platz. Der Max-Platz! Leute, wir sind jetzt in Rehau am Max-Platz. Hier ist der Max-Platz. Irgendwann musste Charna hier gleich auftauchen. Ja, wir sind schon voll aufgeregt. Ach, fuck Lena. Ich freue mich schon so. Wer ihn zuerst sieht, hat gewonnen. Oh mein Gott, Kinder, seid ihr genauso aufgeregt wie ich? Oh, Matze, ich... Anker. Trinken. Judo, was denkst du? Würdest du Charna erkennen? Ich kann nicht fassen, dass es eigentlich so weit ist. Denkst du die Götze hinterher? Denkst du die Götze hinterher? Haben wir gehört, dass Charna vorbeikommt? Bestimmt. Die haben da vom Wind bekommen. Magst du mich filmen, wie ich die Frage habe, ob die Charna Charna kennt? Wir sind locker, haben wir gleich noch hundert Autos angeklärt. Sie hat ein Musik-Kiddy-Shirt an, Alter. Die sind mindestens so aufgeregt wie wir. Schönen Sie auch Charna? Kennt ihr Charna Char? Geil. Aber sie hat den Musik-Kiddy-Shirt an. Ganz schön. Oh mein Gott, Kinder, es ist so weit. Was, Bruder? Hi, was geht? Hallo, ich bin Lena. Hallo, ich bin Lena. Hallo. Oh, ich filme mein Fahrrad. Kann ich dein Fahrrad filmen? Oh, das finde ich geil. Das ist die Bayern München. Ich bin ne Bauch. Wollt ihr ein bisschen Vlog machen? Yo, hey Freunde. Wir laufen jetzt gerade so durch Rehau. Schöner, willst du kurz Hallo sein? Hallo, hier ist DJ Janach. Boah! Boah! Sex in dem Mercedes. Alle Jungs müssen mit. Ein bisschen Sex für die Medien. Ein paar Alten. Keine Gesetze, keine Regeln. Dass du uns die Kohle verdienst. Du lässt dich einen lieben. Ohne mein Team. Ohne mein Team. Ohne mein Team. Reha und Wurf. Ohne mein Team. Reha! Ein Schicke der Linke. Ein Schicke der Rechte. Ich schließe durch die Kabine. Danke schön. DJ Janach. Jalan. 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 So sechs Minuten Mercedes. Weil alle Jungs müssen mit. Ein Gesetze für die Mädels. Und dafür eine Fick. Deinig ist es keine Regeln. Lass uns Kohle verdienen. Weil so lässt sich ein Leben. Ohne mein Team. Ohne mein Team. Ich schließe durch die Kabine. Wenn eine Party komplett ist. Monika ist eine Berliner von Instagram auf meine Guestlist. Wenn du in der Kippe so dann dringst. In den Chick und Weißer füß sie so dann lassen. Sie will mich in die Team. Ich guck mir, ich hab dich der Gehör. So, so, so fern. Mit dem Buch zusammen. Kindlich kein Kind. wird dich meiner Stadt. manage Mal languages. Gra sacred fun part? Ja, das geht nach David. Auf diesen Planeten gibts nur eigene Liebe. auf dieser Erle. Eine Liebe. In meinem Leben gibts nur eine Liebe. In deinem Leben gibt's nur eine Liebe Auf diesem Planeten gibt's nur eine Liebe Auf dieser Erde Eine Liebe In deinem Leben gibt's nur eine Liebe In deinem Leben gibt's nur eine Liebe Liebe Wenn du mich lannst Das ist ein ganz feines Crack, ey Sag es dir, ich liebe dich Du bist mein Stern Und ich fühl mich an deinem Leben Kann ich jetzt runterlassen? Ja, das wird ab Jo, hey Wir laufen jetzt zu nem Spot, wo wir wieder Video drehen Möchtet ihr mir das lossehen? Shoutout Bergmoni Gang, shoutout Wiz Gang, shoutout Was Gang Ja, shoutout an die Gang Shoutout an die Bergmoni Gang Shoutout Red Hoodie Gang GPT18 Wander Trinkt mal Ich bin da Ich bin da Ich Aus Hof Ich Aufs Seid Ich Schönmalz Auch ich Und Köln Und Köln Möchtest du noch jemanden grüßen, Richard? Äh, ja, grüßen an die VORADF Squad auf jeden Fall Okay Mit die größten Sharna Fans Shoutout an die Berlinbande Okay Möchtet ihr noch jemanden grüßen? Hallo Möchtet ihr jemanden grüßen? Ja Ja Sieht ihr? Was? Du musst lauter reden Ich grüße die Kinomachja Okay Grüße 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 auf die Gucci S Gang von mir Ja, ja grüße an die Gucci S Gang Und hier ist ein Rehau Soll ich noch was filmen? Ich filme heute einfach die ganze Zeit Ja, ja Ist doch voll süß Geht's scheinbar gut mit vorne Ja Erzähl dir bisschen Richard, Xava, Chana, wink mal alle Tschüss Rated meine drecklichen Hände Rated meine drecklichen Hände Ja, eindeutig nur 10 Wir machen jetzt ein bisschen Musik Nice, oder? Studios Das ist Deutsche Welle Schau mich an ihr Schau mich an ihr Ich drehe meine Zeit hier Ich drehe meine Zeit hier Ich fuck euer Lügen Fuck euer Lächeln Wir sind die Big Money Gang Wir sind die Big Money Gang Auf dieser Straße Auf diese Macht Auf diese Macht Deutsche Rap Deutsche Rap Kriminalität Hey Matze, bist du happy? Ich mach ein Video jetzt Guck mal wir stehen im Stau Stau! Zawa fahr mal schneller Wir haben wieder gerade getroffen Zawa guck mal rechts ist frei Schana-Chan Zawa überholt rechts Guck mal da ist ein Seitenstreifen Da fährt niemand Ist doch die Dumme Ist doch die Dumme Guck mal genau Guck mal hin Soll ich nach dem Bade aus dem Pfefferaboden vermischen? Jungs, aber brennt es mal kurz nicht, ja? Kannst du mal kurz freestylen? Ja, ich zippe die Club Mate. Mit dem Jimby. Yeah. Ich musste immer weinen, vor mir steht eine Tür. Da ist ein kleines Mädchen, die sagt seiner Mutter, wieso habe ich keine Jungen? Seine Mutter sagt, ja, weil du zu jung bist. Das Kind sagt, Mama, ich möchte einen Jungen haben, die, wo ich liebe. Seine Mutter sagt, ja, eines Tages hast du einen Jungen, wo du ihn liebst. Du kannst es dir versprechen. Aber der Kind sagt, ja, Mama, ich liebe diese Jungen, die ich gesehen habe. Und seine Mutter sagt, du brauchst mehr Zeit davon. Dann, danke. Das ist ein kleines Mädchen. Dann, danke. Ich bin Chor predictions, ja. Aber das ist ein kleines Mädchen. Dann, danke. Dann, danke. Dann. Dann, danke. Dann. Vielen Dank.